erste Plafond ist, bezahlt man gar keinen Abzug, Sozialabzug. Auf der Rente gibt es keinen. Aber wenn man dann über dem zweiten Plafond ist, dann gibt es den Vollabzug von der CSG, die soll heißen CSG auf 6,6% mit der Dette Sozial, mit dem Regime lokal, wenn man ihn hat. Und da ist noch die Casa de Bi. Das sind im Gesamten 8,9%, wie normal im Jänner abgezogen können wären, wie es schon scheren kann, von einem Jahr aufs andere. Das ist allgewöhnlich schon, jedes Jahr ist es so. Und nun ist es am nächsten Monat selber wie diesen Monat. Das ist normal. Eben, das kann jetzt schon scheren, weil das ist etwas Neues, wie man alles schon vielmals gehört hat und gelesen hat in der Zeitung oder an der Radio, an der Tele. Das sind die 1,7%, wie jetzt mehr abgezogen wären. Und es ist ab Februar, ab Hornung. Nur Abhornung. Und die Leute, die betroffen sind, die Rentner, die betroffen sind, die haben einen Brief gekriegt, schon im Dezember, Anfangs Dezember, wie es drauf steht. Und das soll heißen, dass die CSG, wie auf 6,6% Gewinn ist, die kommt auf 8,3%. Das soll heißen 1,7% mehr. Das kann schon, und das ist dann das ganze Jahr. Und 12 Monate. Und das kann schon effektiv viel mehr. Ja. Und du werden wir schon natürlich im nächsten Monat einladen, für den Fund zu reden, auch wenn es so weit ist. Und schon einmal, wenn wir die Rente sind, immer Leute wie ich entdecke auf France Bleu Elsass, ganz einfach für die Rente an. Wie viele Trimester? Also, wenn man, ich gehe jetzt auf, sagen wir, die Leute, wie jetzt in Rente kommen mit 62 Jahren, da in 2018, das sind Leute, wie 56 geboren sind. Also, mindestens 166 Trimester haben. Und auch wichtig, so wie ich vorher mit ist, Chômage und Krankenmeldungen, das muss man bolden, gell? Ja, wenn ihr die Zettel bekommen von wenn ein Wechsel ist in der Situation, wenn man krank ist oder man bleibt einfach Kinder aufzuziehen oder schon man ist im Chômage, die ganzen Zettel müssen wir aufheben, weil man kann dort auch Trimester bekommen, vor dass man dort auch Retraite Plan hat, wie man sagt. Und du gibst alle Rotschläge morgen mit Reini Kreuz auf France Bleu Elsass, Viertel noch nie, wenn ihr freut, 0380 25 12 12, das sind ein paar Trafen auch, wie du sind, wenn ich wieder... Also wie, schon du im Jänner. Gibt es da noch Platz? Ja, ich kann man noch anrufen. Man muss probieren. Also werden wir sehen, das sind ein paar Minuten mit Reini Kreuz von der Randekos auf France Bleu Elsass, bleiben mit uns. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. On a tous une chanson de Souchon qui nous traîne, un vieux col roulé qui nous gêne, une rentrée, une odeur de trousse. Dans nos souvenirs, on a tous toutes ces choses qui durent et qui tiennent, un vieux poster de Saint-Étienne, des mots qui nous ont démolis, des je préfère qu'on reste amis, toutes ces pierres sur lesquelles on se hisse et qui font de nous un édifice. On a tous au fond du mental toutes ces choses fondamentales, toutes ces pierres semées dans le passé qui nous poussent et qui nous font pousser, cachées là au fond du mental, ce sont les choses fondamentales. On a tous une bonne odeur de tarte aux pommes, une chanson super en automne, un vieux couloir qui fout la frousse. Dans nos souvenirs, on a tous une amoureuse en collégienne, des prénoms qui soudain reviennent devant des vieilles photos d'élèves. Ce qui nous a élevés nous élève, toutes ces pierres sur lesquelles on se hisse et qui font de nous un édifice. On a tous au fond du mental toutes ces choses fondamentales, toutes ces pierres semées dans le passé qui nous poussent et qui nous font pousser, cachées là au fond du mental, ce sont les choses fondamentales. Si un jour je me désaccorde, même perdu, déboussolé, je ferai résonner la corde, la note sur laquelle j'ai poussé, toutes ces pierres sur lesquelles on se hisse et qui
fondamental. Fundamental, Calogero und sich auch wichtig, dass wir davon reden, von der Rente heute Morgen auf France Bleu Elsass. Ungefähr 20 noch nicht, Anni von der Karsat ist mit uns. Und Anni, schon einmal für unsere Rentner, wie auch auf der anderen Seite vom Rhein arbeiten. Ja. Und wie bald die Rente gut haben, müssen sie auch 6 Monate vor zuerst kommen. Genau. Entschuldigung, es ist immer 6 Monate vor, wie wir dann, das Dossier probieren, geht einreichen bei uns, ob es jetzt für das Deutschland ist oder für die französische Pension. Eine Person, die im Elsass wohnt, oder in Frankreich, wie dann deménagiert hat, ins Innere, das ist egal, aber wie einmal im Ausland geschafft hat, im Deutschland geschafft hat, muss automatisch durch uns, durch die Karsat in Straßburg gehen, für deutsche Rente zu bekommen. Weil wir sind einfach gerade nur, wenn man will, sind wir gerade nur Faktor. Weil wir schicken gerade nur die Rente, das Dossier, schicken wir gerade nur uns Deutschland in deutsche Rentenversicherung. Und wenn die dann noch mehr Informationen haben, schreiben sie dann direkt in der Person. Und dann natürlich gibt es Kommunikation. Wir machen die Verbindung. Wir machen gerade nur die erste Verbindung. Und dann natürlich das Geld, die Rente, die geht nicht durch uns, nicht durch Straßburg, die geht direkt aufs Konto von der Person. Wir sind gerade nur für den Anfang. Und für die, wie mehr Informationen wählen darüber, gibt es auch Treffen? Natürlich. Also da haben wir in Kehl haben wir Infobest. Also die Organisation, die heißt Infobest. Dann gibt es natürlich eine in Village Neuf, die in der Schweiz arbeiten. In Kehl. Das ist für bei uns. Und in Lauterburg auch noch. Die sind dann wieder Stufen wie auch Nevergreen in Grenzkin. Und da ist ein Treffen in Kehl am 16. Jänner. Und da kann man in der Karsat anrufen, falls der nicht, da ruft man direkt bei Ihnen an. Entschuldigung. Infobest. Und es ist der 03 88 76 68 98. Das ist ein französisches Numéro-Telefon und sie reden auch Französisch. Und noch ist ein anderes Treffen von so Infobest in Village Neuf. Und das ist am 23. Jänner. Und da nimmt man einfach, da kann man das Rendezvous nehmen bei uns in der Karsat. An welchem Nummer? Und da ist die Nummer der 03 88 65 24 97. Und wir haben noch nichts gesagt, dass dass kein Termin mit da sind. Ich glaub, Und es ist nicht immer der Fall. Normalerweise ist alles ganz schnell komplett. Ganz schnell komplett, also ja. Muss man profitieren und sich noch schnell hinschreiben, für die, die Freude haben. Genau. Und in Lauterburg, das ist dann im Hornung, der 13. Hornung, wie Rendezvous, wie wir Rendezvous können. Fasnachtsdag. Das ist Fasnacht. Fasnachtstag. Gerade vor der Saint-Valentin denken dran, schreiben sie sich auf. Gut, vor zu einer wissen, ja. Frau mit einem Essen am 14. denken nach der davor, meiner ist ein bisschen Zeit nehmen von der Rente reden, wenn er interessiert sind und wenn er mehr will wissen, also in Lauterburg. Das ist alles mit Infobest und Karsat. Nein, das ist jetzt gerade nur Infobest. Infobest ist gerade nur, ja. Natürlich gibt es dann auch, wir machen es regelmäßig, es ist wieder eine in Hornung in Straßburg am Siège bei uns. Und es ist dann mit der französischen Rente und für die deutsche Rente. Da kommen unsere Kollegen von Deutschland, die sind dann meistens auf 2 Tage. Und einen Monat davor kann man da schon den Rendezvous nehmen. Und da werden wir natürlich mehr erfahren mit Anni Kreuz, wie gesagt, der CSG wie aufgeschlagen hat. Ja. Wir werden wieder im nächsten Monat davon reden, wenn schon fertig? es geht auch recht schnell rum. Das ist schön. Ja, und seit im Honung wechselt es auch noch, gell? Wir werden sehen, was Da kommt die CSG oder ganz möglich sein, dass manche Rentner haben dann verschiedene Renten auf November, Dezember, Jänner und Hornung. Das jedes Mal kann es wechseln. Darüber erzählen in ein paar Tagen auf France Bleu Elsass. Anni, gerade noch schnell ein Site Internet. Ja, also www.l'assuranceretraite.fr. Da kann man freie Stellen Informationen und haben. wir können Antwort. Und wir werden davon reden in ein paar Minuten mit dem Pierre Nuss. Die Sendung kann man noch homologisch auf francebleuelsass.fr. Anni, vielmals merci und bis anderes Mal wieder. Merci vielmals. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass.
France Bleu Elsass. France Bleu. Those days are over. You don't have to say your body
Police mit Roxanne auf France Bleu Elsass, halb 10. France Bleu Elsass. Ich will in Rande, enfin ich wollte, aber ich glaube nicht. Noch 40 Jahre? Ich glaube nicht. Bon, derzeit will ich mich doch ein bisschen was los ist mit der Rande auf Internet, Pierre. Herren, wir haben für die Rente bezahlt. Nur wollen wir doch miteinander, dass wir sie bekommen, gell, die Rente, wenn wir schon dran sind. Die Rente, wie können wir sie da rechnen? Wie können wir sie da bekommen? Wie können wir da die ganze Punkte bestätigen? Mit der CARSAT geht es alles viel leichter. Mit der Caisse d'Assurance Retraite et de la Santé au Travail. Das ist schon einmal eine Antwort. Und der Site vom TÖ, wie euch darüber ist der Site l'assuranceretraite.fr. Also machen wir keine Apostroph drinnen. Nein, sonst geht es nicht mehr. L'assuranceretraite.fr, alles in einem Wort, ist euch mit der CARSAT verbunden. Wer ist denn da mit dem Site betroffen? Alle. Eigentlich alle. Noch nicht die, die noch nie geschafft haben, gell? Aber die Personen, die Arbeit haben, die wie Ball und Rand gekommen waren, die wie in der Rand sind, die Unternehmen, es haben alle Interesse auf dem Site vom l'assuranceretraite.fr zu landen. Die wie schaffen können lösen, wie viel Punkte sie haben oder wie viel noch fehlen. Das ist alles ein bisschen trauriger. Wie viel Geld sie kriegen waren in der Rand. Das ist euch wichtig, wir zu wissen, wie man noch in der Rand wieder schlafen können. Und die Personen, die in der Rand sind, können euch Bestätigungen runterladen, die sogenannte Attestation de Paiement. Oder euch wie viel Euro so der Steuer erklären müssen. Das ist alle Jahre wichtig, für das zu wissen. Und für die Unternehmer, was suchen denn die auf dem Site? Sie haben viel da auf dem Site l'assuranceretraite.fr. Zum Beispiel können sie Hilfe bekommen, die Unternehmer, wenn ein kleines Unternehmen einen freien Rand hat. Das ist klar, da müssen sie vorsorgen. Sie haben keine Ressourcen humaine, wie sie da drum bekommen. Sie können über ein Cumul Emploi-Retraite lesen. Sie können die Formulaire DADS in Gang. Das ist die Déclaration annuelle de données sociales der Diagnostik Egalité professionnelle. Das heisst es so. Also, es scheint ein bisschen kompliziert auf dem Site, aber sie erlistern alles für euch auf dem Site vom l'assuranceretraite.fr und wir haben es gesehen, sind nicht nur für die Leute, aber auch noch für die Firma. Hoppla, und du kann man alles wieder auf francebleuelsass.fr und auf dem Site alles in einem Wort, gell? L'assuranceretraite.fr. Ganz richtig. Kein Strichele. Kind gar nichts, nur Bücher. Sinon, eine auf die Finger. Ganz richtig. Ganz einfach, aber ich sind vielleicht gerade dran, für das probieren. Und die ganze Rotschläufe ist dann nicht kreuzigen nicht in die Morgen. Oder die letzte Sendung, die auch noch die Horische, auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. France Bleu. Wir beide sind seit Jahren schon so richtig Freunde, ich und du. Wir haben uns nie verloren. Zu dir, da kann ich immer gehen. Bin ich bei dir, gibt's kein Problem. Denn du schaust nur nach vorn. Nie ließ einer je den anderen im Stich. Auch heute noch kann ich wohl zählen auf dich. Und du auf mich. Du hältst noch immer so wie immer fest zu mir. Du hältst fest zu mir. Und ich halt immer noch wie immer fest zu dir. Ich halt fest zu dir. Wenn jeder andere sagt, ich hab grad keine Zeit, bist du auf jeden Fall der Freund, der immer bleibt. Du hältst noch immer so wie immer fest zu mir. Und ich halt fest zu dir. Auf jeden von uns ist Verlass, wie ein roter Faden zieht sich das durch jeden Tag bis heute. Du sagst mir nein, wenn ich dich brauch, und brauchst du mich, dann weißt du auch, ich helf dir jederzeit. Nie ließ einer jeden anderen
France Bleu Elsace. France Bleu. D'où vient le bonheur, où poussent les rêves, la lueur de nos cœurs quand le jour se lève, où se cache l'amour quand il dort. Il y a tant de choses qu'on ignore. Est-ce qu'il faut choisir une vie sans rature, ou écrire sans relire, suivre l'aventure? Le futur nous joue des accords qu'on ne peut pas connaître encore. Il m'a fallu des voyages et des mirages pour être sûr de moi. Aujourd'hui je sais que je ne sais pas. Ne me demande pas où se trouve le droit chemin. Même si chacun a le sien, personne ne connaît sa route. Et c'est la beauté du doute. Si tu perds un combat, donne à ta vie d'autres chances. Personne ne connaît d'avance tous les parfums que l'on goûte. Et c'est la beauté du doute. Où vont nos prières, où finit le ciel? Qui écoute nos déroutes quand nos voix se mêlent? On chante une mélodie fragile, on avance perdu dans la file. Le passé nous suit, on le voit de loin. Bien caché, est-ce qu'il sait ce qu'il y a demain? Il nous faut renoncer parfois pour trouver le meilleur en soi. Il t'en faudra des errances, des nuits qui dansent pour comprendre à la fin qu'on ne connaît jamais son destin. Ne me demande pas où se trouve le droit chemin. Même si chacun a le sien, personne ne connaît sa route. Et c'est la beauté du doute. Si tu perds un combat, donne à ta vie d'autres chances. Personne ne connaît d'avance tous les parfums que l'on goûte. Et c'est la beauté du doute. Rien ne sert de savoir les couleurs de nos vies, les douleurs ou les envies. On comprendra plus tard ce que nous dit aujourd'hui. Je ne connais pas l'histoire, mon parchemin je l'ai écrit sur une page infinie. Ce que j'écrirai demain, je n'en sais rien. Ne me demande pas où se trouve le droit chemin. Même si chacun a le sien, personne ne connaît sa route. Et c'est la beauté du doute. Si tu perds un combat, donne à ta vie d'autres chances. Personne ne connaît d'avance tous les parfums que l'on goûte. Et c'est la beauté